Wie jedes Jahr gibt es auch 2014 hochkarätige Musikacts für die neue Show von Art on Ice. Der letzte Star war Leona Lewis. Für 2014 ist eine Band aus Großbritannien angekündigt. Und der Star-Act für Art on Ice 2014 ist Hurts. Auch das mal einer der Stars auf dem Eis, der Stefan Lombiel. Er ist begeistert von der Zweimal-Band. It Hurts, also ich meine, es ist eine meiner Lieblingsgruppe und ich habe schon in einem Festival die Band gesehen. Die sind unglaublich mit auch sehr starken Songs. Anton von der britischen Sänger ist auch die Kunstläuferin Sarah Meyer. Ich habe sie mal am Open Air St. Gallen gesehen, das ist jetzt 2 Jahre her. Und bin dort so voll geflasht gsi, ich habe es super gefunden. Aber ich habe mir nie vorgestellt, dass ich mal wieder in der gleichen Show laufen wie sie. Also, beziehungsweise sie singen natürlich. Und ja, ich finde es super. Aber auch Hurts selber, der sich sehr gut mit der Schweiz identifizieren kann, freut sich auf die neue Herausforderung. Yeah, I think our music fits. I think we make dramatic music, theatrical music. And it's a nice, fun thing for us to do, yeah. But it's something fun to do, it's something that we I've never done before. It's a chance to come to spend time in Switzerland, Sweden, Finland, and yeah, I think it's we always like a challenge as a band, and we like to see how we can fit in different situations. And I think it's that's the key. Yeah. Mit Songs wie A Wonderful Life und Somebody to Die For haben sie sich innerhalb von 4 Jahren an die Spitze geschafft. Mit ihrer Unterstützung versuchen sie der Art on Ice Show einen neuen Touch zu verleihen.